2 Tage liegen hinter uns. Köln ist weit weg. Lyon empfängt uns im Abendlicht. Etappe 1 von Köln nach Marokko. Wir sind abseits der großen Straßen unterwegs, auf Wegen, die Geschichten erzählen. Es ist der Start in unsere Reise nach Marokko. Und ein Moment, der Alex tief bewegt, bevor sie wieder lächelt. Ich bin doof. Hallo ihr Lieben, jetzt sind wir gerade losgefahren mit über einer Stunde Verspätung. Der Grund dafür ist tatsächlich, dass heute in Köln die Marathonvorbereitungen getroffen werden und alles komplett abgesperrt ist. Außerdem ist noch die Anuga und dann kam noch hinzu, dass ein Riesenunwetter über uns tobte. Da konnten wir das Dach vom Bronco nicht einziehen. Jetzt sind wir aber unterwegs auf der Autobahn. Und ich drehe mal rum, dann seht ihr, das Wetter ist jetzt auch wieder ganz schön geworden. Und ja, wir sind erstmal jetzt unterwegs Richtung Luxemburg. Da können wir noch mal richtig voll tanken. Die Gaspreise sind da wesentlich günstiger als bei uns. Also da kostet 1 Liter Gas 69 Cent. Und bei uns sind es gerade so zwischen 95 und 99. Und da fahren wir jetzt erstmal hin, das ist unser erstes Zwischenziel. Wir möchten aber auf jeden Fall Luxemburg passieren und in Frankreich ankommen heute. Ja, es ist ein tolles Gefühl. 1,5 Jahre oder fast 2 Jahre haben wir darauf hingearbeitet. Und jetzt endlich losfahren. Das war schwer. Also es war sehr schwer, es war auch traurig. Aber jetzt, wo man merkt, wie alles von einem abfällt, fahren wir tatsächlich los. Und ich habe noch was vor heute. Ich hoffe, dass wir 600 Kilometer schaffen. Wenn nicht, dann machen wir die Pause nach 400 Kilometern und übernachten. Aber vielleicht schaffen wir ja ein bisschen mehr als vorgenommen. Das wäre schön. Ja, ich möchte auch noch mal was zur Abreise sagen. Bei mir sind tatsächlich hin und wieder in den letzten paar Tagen des Öfteren die Tränen geflossen, weil wir haben uns von so vielen netten Menschen verabschiedet. Ja, ich bin da immer sehr nah am Wasser gebaut. Ich freue mich natürlich auch auf eine ganz tolle Reise und sage auch mal Danke an alle, die uns dabei ermutigt haben, das durchzuziehen und durchzustarten. Und ja, für eure Unterstützung mental, aber auch so, ja, dass wir eine schöne Zeit hatten bis jetzt zur Abfahrt. Und wir freuen uns, wenn ihr uns auch mal besucht unterwegs. An der einen oder anderen Stelle, dann haben wir immer so ein bisschen Heimat mit dabei. Das haben wir eigentlich sowieso, weil wir haben auch ganz viele tolle Geschenke mitgenommen, die uns an Köln zurückerinnern. Und ja, bleibt einfach gespannt, genauso wie wir, was da kommt, und wir werden berichten. Die ersten 15 Kilometer haben wir vielleicht geschafft, wenn überhaupt. 5. Jetzt sind wir hier an der Raststation Wille West und wir haben natürlich mal wieder einen Punkt vergessen. Die Klappe von der Gasflasche haben wir nicht zugemacht. Also nicht die Gas. Nicht, dass sie rausfällt. Genau, ja? Die Gasflasche ist schon abgedreht, aber praktisch der Schrank, wo die Gasflasche drin ist. Die ist auch gut gesichert, aber trotzdem muss die ja nicht aufstehen und unterwegs aufgehen. Ne? Ja, der Tag hielt dann keine Überraschungen mehr bereit. Allerdings folgte die gleich am nächsten Tag in einer Art und Weise, wie ich sie gar nicht mir erhofft oder überhaupt mal vorstellen konnte. Aber seht selbst. Guten Morgen zusammen. Ja, die erste Nacht haben wir verbracht in Pont-de-Mousson. Da wollten wir eigentlich auf den Stellplatz fahren, aber wir waren so spät dran, es war schon dunkel, es war ja fast 22 Uhr, als wir ankamen, und da hat uns keiner mehr reingelassen. Stattdessen haben wir dann noch lecker gegessen und dann einfach auf dem Parkplatz uns abgestellt und übernachtet. Nachts sind wir dann des Öfteren auch noch mal wach geworden, weil wir gedacht haben, oh, ob das so gut ist, hier zu stehen. Und wir haben immer gehört, ob es irgendwelche Geräusche gibt.
Haben aber die Nacht gut verbracht, sind früh aufgestanden, früh unterwegs und sind jetzt hier beim kleinen Zwischenstopp. Wir haben einen Bäcker gefunden in Saint-Nabord, so ein ganz kleines, uriges Dörfchen, wäre fast übertrieben zu sagen, in den Vogesen. Und ja, hier haben wir uns gerade mit Croissants und Kaffee versorgt, bevor es jetzt weitergeht Richtung Lyon. Wir sind ja heute auf dem ersten Teilabschnitt von unserer Etappe von Köln bis nach Marokko. Wir fuhren dann so weiter durch wunderschöne Landschaften, Berge, Felder, Weinberge und dachten uns eigentlich nicht, dass irgendwas Komisches noch passieren konnte. Und auf einmal war die Fahrt dann unterbrochen. Wir haben noch einen schönen Van gesehen, der uns entgegenkam. Und dann mussten wir einfach mal anhalten. Ja, was war passiert? Der Camper hier warnt mich noch. Ich halte an, hupe und sehe eine Art Schaf. Und am Ende stellt sich heraus, das war ein Hund. Der hatte eine Antenne hinten auf dem Rücken und war schmutzig und heruntergekommen und sah so ein bisschen wie so ein Hofhund aus. Und der hatte die Antenne aus einem Grund, und zwar, der haut immer ab. Das ist so ein richtiger Ausbüchser gewesen und hatte nichts Besseres zu tun. Ihr seht, wie viel befahren die Straße hier ist, den ganzen Verkehr anzuhalten. Am Ende waren 25 Autos hinter mir und da ist er. Wir haben leider kein besseres Foto, aber danke nochmal an die Warnung, an den anderen Camper. Und dann kamen 2 Mädchen, haben den mitgenommen. Und der hatte seinen Spaß. Ja, genug Action für diese Zwischenetappe. Und wir müssen auch morgen gleich wieder weiterfahren, können uns um Lyon gar nicht kümmern. Aber dieser Campingplatz hier, der sich auch Camping Lyon nennt und in einem Vorort von Lyon ist absolut zu empfehlen. Kommt mal her, checkt den mal aus, folgt uns auf unserem Kanal. Und wir sind so froh, dass es jetzt endlich losgeht. Und da nehmen wir euch natürlich sehr, sehr gerne mit auf unsere Weltreise und weitere interessante Reiseberichte werden natürlich folgen. Bis bald!